So, Map the End. Und da sind wir auch schon. Mal gucken, was das für eine Map ist. Hat jemand auf meinem Kanal angefragt, ob ich die Let's Player, dann hab ich sie jetzt auch mal reingepackt. Auf jeden Fall eine kleine Map. Ist schon mal nicht schlecht. Ich hatte eben immer ein bisschen größere. Mann, der ist ja immer noch nicht tot gewesen da hinten. Gucken mal, gibt es hier noch irgendwas Schönes. Ah, hier ist auf jeden Fall ein Weg. Ich komme auf den Felsen hier oben. Sogar sehr gut. Der Zwerg sieht mich gar nicht. Hey, nein. Ich komme nicht runter. Ja, warte. Ich gehe doch schon. Ich gehe doch schon. Bin doch schon weg. Boah, du Zwerg. Ich hab nichts gegen Zwerge, aber ich mag die gerne abschießen. Und ich muss mal meine BF-Lautstärke ein klein bisschen noch leiser stellen. Das wäre besser, glaube ich. Boah, die sind ja alle hier. Ich glaube, wir gehen mal ein bisschen weiter zur Rückbrück. Nein, der Zwerg hat mich gekillt. So, von Weitem geht's auch. Mit der Hornet ist das kein Problem. Das ist das Geile an der Hornet. Nein, das war mein Zwerg. Tozer. Nimm da mir einfach den Zwerg weg. Nein, nicht schon wieder. Das ist mein Zwerg. Verdammt. Ich sollte eigentlich mal da hochgehen, ne? Das müsste doch eigentlich machbar sein. Das wäre eine gute Herausforderung. Ja, klar. Wenn ich schon halb am Boden liege, dann kommt der Zwerg. Das war die Rache. So, Zwergenaufstand. Krieg jetzt Granaten hingeschmissen. Na, komm, komm, komm. Ach, schade. Nein. Komm, wir rennen mal ein bisschen mit der Piranha rum hier. Macht auch Spaß. Hallo? Meiner. Nein. Toll. Ah ja, der Zwerg. Ne, ich kill den Zwerg jetzt mit meiner Piranha. Das muss jetzt sein. Jetzt müssen wir erstmal rankommen, Matsch. Ich brauche jetzt mal die andere Knarre. Ich schaff's noch. Ich schaff's noch. Nein, wieso warst du da am Weg, Mann? Wo ist der Zwerg? Jetzt ist der Zwerg tot. Toll. Nein, nehmt mir doch nicht meine Kills weg hier. Ja, ich hab's doch gesagt. Ich kille noch mit der Piranha. Die Piranha ist so lustig. Nein. Ach, scheiße. Ich katt' noch's mehr. Ach, toll. Keine Munition mehr. Egal. Weiter geht's. Das hat so'n Spaß gemacht. Oh, nee. Den Schilling mit der Piranha, das wird schwierig. Piranha Schilling wird schwer. Zwerg, wo bist du? Oh, Mann, ey. Von allen Seiten. Ja, genau. Taucht vor meiner Nase auf. Bombardieren wir die erstmal ein bisschen hier. Ah, da haben wir den Schilling schon erwischt. Da kommen jetzt die ersten Raketenwerfer hier. Johoho. Nein. Schilling. Ist, glaub ich, oben auf dem Dach. Ah, scheiße. Keine Nades mehr. Mist. Hat er mich erwischt. So. Wo bin ich? Wo bin ich? Wo bin ich da? Komm. Da packen wir uns mal paar Leutchen nach. Nee, nee. Verstecken gilt nicht hier. Boah, die sind alle da oben, ey. Nein, von allen Seiten. Scheiße. Alle rote, ey. Nein, nicht oben. Ich will nicht nach oben. Ich gehe nach unten. Gehe runter. Oben ist scheiße. Ja, weglaufen hier, ne? Das haben wir gerne, ey. Ja, komm, komm, komm. Na, scheiße, habe ich nicht mehr. Hat er noch geschafft, rumzulaufen. Ja, wir haben trotzdem gewonnen. Hunderter. Ja, das war die Map, the end von Pitana Fox. овherTY besser. 36. 畢sel. Ja,活llo. Die meltdown, Entschuldigung. their die, die ist nicht mehr so sein. Ja, was war ich nicht mehr. Besten?